Dieses Jahr wird unvergesslich mit den Festival-Highlights 2013. Viva und Mixery präsentiert Ruhe in Love. Samstag, 29. Juni im Olga-Park Oberhausen. Die elektronische Musikszene trifft sich zum großen Familienfest. Ab 12 Uhr wird gefeiert auf 38 Open-Air-Floors mit rund 400 DJs und Live-Acts. Mit dabei auf der Mixery-Stage Mokoi, V&W, Felix Kröcher, Claudia Gablas, Phil Fultner, Ante Perry und viele mehr. Tickets und Infos gibt's auf ruheinlove.de oder gewinne dein Ticket auf viva.tv. Eure Festival-Highlights 2013 präsentiert von Viva und Mixery. Geschmack getunt mit X. Bier plus Cola plus X. Mixery. Taste tuned.